Hallo, ich bin Charlotte Brandy und ich übernehme diese Woche den Popfilter und ich empfehle euch jeden Tag einen Song von einem Flinteract. J'ai terminé ma phrase, tout dit, j'ai tout dit, c'est gravé dans le marbre, tout dit. Camille Danmay, mit vollem Namen, ist eine französische Vokalkünstlerin und ehemalige Popsängerin, die sich vom Pop immer ein bisschen weiter wegentwickelt hat, bis sie irgendwann bei einer Art vokaler Kunstmusik angekommen ist. Die arbeitet sehr viel mit Chören, die arbeitet sehr viel mit ihrer eigenen Stimme, mit Body Percussion auch. Sie ist Meredith Monk gar nicht unverwandt. Ich glaube, das ist fast so ein bisschen eine ähnliche Tradition. Aber Camille dockt viel mehr an die französische Chanson-Kultur an in ihrem Writing. Ästhetisch sind Meredith Monk oder Camille sich auch relativ nah. Also es geht viel um Leinenkittel, es geht viel um Barfußlaufen, es geht viel um Haare nicht färben, wenig Make-up tragen und um plastikfreie Universen erzählen. Ganz viel mit Natur, mit Vögeln, mit Pflanzen, mit Bergen, mit Himmel und mit Erde und mit Säften aus dem Körper und so. Was ich an Camille sehr, sehr, sehr doll schätze und liebe. Camille war, glaube ich, ursprünglich tatsächlich mal Mitglied von Nouvelle Vague. Von dieser unsäglichen, Entschuldigung, sind ja alles nette Leute, aber von dieser Bossa-Novisierung von richtig guten Liedern fand ich dann mehr oder weniger penetrant, nachdem wir es alle mal einen Sommer lang Anfang der 2000er Jahre gefeiert haben. Camille hat sich freigekämpft und ist mittlerweile eine Solokünstlerin, die wirklich ihresgleichen sucht. Also eine unvergleichliche, intellektuell anspruchsvolle und obersinnliche französische Musikerin. Im Song To D, der erinnert vom Text her mich ganz doll an mein eigenes Lied Frau. Flattern. Schau rauf zu den Sternen und wo Wildgänse sind. Es ist wie ein, wie soll ich sagen, wie so eine Art Mantra, was dauernd wiederholt wird. Alles gesagt, alles gesagt, alles gesagt. Aber eigentlich ist nichts gesagt und sie connectet sich mit ihrer Sœur Hildegard, also mit ihrer Schwester Hildegard. Wer auch immer das jetzt ist, könnte halt sehr gut Hildegard von Bingen sein. Die Mystikerin aus dem deutschsprachigen Raum, die auch Heilkundlerin und auch Musikerin gewesen ist. Tu veux que l'on se parle, tout dit. Oh, ma sœur Hildegarde, tout dit. Und sich auch zwischen ihren beiden Talenten nicht so richtig entscheiden konnte, höchstwahrscheinlich. Und dann eben, ich finde, das muss man auch mal können, sich die menschliche Stimme zu nehmen und den Beweis anzutreten, für die Humanität, also für die Menschlichkeit, Maschinenintelligenzen oder Autotune oder Popproduktionen können ganz schön viel, aber die können niemals das, was ein einzelner Mensch mit seiner Kehle und mit seinen Lippen machen kann, wenn er oder sie oder so in einem gut klingenden Raum steht und singt. Und das finde ich immer so
medizinisch, wenn MusikerInnen diesen Beweis antreten, dass sie als Menschen nicht ersetzbar sind. Und ich finde, das schafft Camille mit diesem Song 2D unglaublich gut und ist darin sehr stark. J'ai terminé ma phrase, tout dit, tout dit, tout dit. J'ai tout dit, tout dit, dit, tout dit, tout dit. C'est gravé dans le marbre, tout dit, tout dit, tout dit. Hey, tout dit, si, tout dit, ma, tout dit, sœur, tout dit, tout dit. Tu veux que l'on se parle, tout dit. Oh, ma sœur, il te garde, tout dit, tout dit, tout dit. Je, tout dit, suis, tout dit, le. Tout dit, bruit, tout dit, des oiseaux dans les arbres, tout dit, tout dit, tout dit, j'ai tout dit, dit, tout dit, tout dit, j'ai fui à la hussarde, tout dit, tout dit, tout dit, j'ai tout dit, dit, tout dit, tout dit, et les rats m'ont suivi, tout dit, tout dit, tout dit, et tout dit, si. Tout dit, ma, tout dit, sœur, tout dit, tu as peur pour ma vie, tout dit, oh ma sœur, il te garde, tout dit, je, suis, le, bruit, tout dit, de la pluie dans les arbres, tout dit, je, j'ai rompu le charme, tout dit, tout dit, tout dit, j'ai tout dit. Maintenant je vous regarde, tout dit, tout dit, tout dit, hey, tout dit, si, tout dit, ma, tout dit, sœur, tout dit, tu veux sécher mes larmes, tout dit, oh ma sœur, il te garde, tout dit, tout dit, je, suis, le, bruit, tout dit, du vent dans les arbres, tout dit, tout dit, hey, tout dit, si, tout dit, ma, tout dit, sœur, tout dit, tu donnes un jour ton cœur, tout dit, oh ma sœur, prends garde, tout dit, tout dit, tout dit, dit, tout dit, pas, tout dit, tout dit, tout dit, où tu mourras d'ennui. Die französische Musikerin Camille mit 2D übersetzt also alles gesagt. Charlotte Brandy hat diesen Song heute mitgebracht und sie hat Camille häufig mit Meredith Monk verglichen. Um die ging's gestern im Popfilter, die Pionierin der vokalen Performance-Kunst. Wenn ihr die Folge verpasst habt oder noch nicht gehört, dann könnt ihr das natürlich nachholen und bei dieser Gelegenheit vielleicht auch direkt den Popfilter abonnieren, falls ihr das noch nicht getan habt. Morgen geht's direkt weiter mit einer neuen Songempfehlung von Charlotte Brandy. Die bringt diese Woche jeden Tag einen Song einer inspirierenden Flinter-Musikerin mit. Und die sind musikalisch wirklich ziemlich unterschiedlich, spätestens ab morgen dann. Schön, dass ihr heute schon dabei wart. Mein Name ist Jessie Hughes und ich freue mich schon auf morgen. Ciao!